Also ich verstehe diese Blinker hier beim Motorrad nicht, ne? Ich muss euch mal eben was zeigen, das ist mir jetzt auf jeden Fall mal wichtig. Bleibt mal dran, ja? Und zwar bin ich hier um die Kurve gefahren mit eingeschalteten Blinker. So, und dann ist ja jetzt hier eine Ausfahrt und da kam hier ein Auto raus, ne? Und der ist komplett rausgeballert und ich wäre den fast reingefahren. Und ich wollte schon so rummeckern, so von wegen, ey, kannst du nicht aufpassen? Und dann ist mir eingefallen, ey, ich habe den Blinker ja gar nicht ausgemacht. Das heißt, der hat natürlich angenommen, ich möchte da rausfahren, ne? Und mal eine Frage an die Profi-Motorradfahrer, warum macht denn dieser Blinker beim Motorrad keine Geräusche? Also ich habe so einen alten 50er Roller und wenn ich da den Blinker anmache, das Ding piept ohne Ende. Ich zeige euch das mal eben kurz. Ja, das hier ist auf jeden Fall der besagte Roller. Ja, und auf jeden Fall macht der hier Geräusche beim Lenken, ne? Ich weiß nicht, ob man es hört. Könnt ihr mir ja mal bitte in die Kommentare schreiben, wieso das beim Motorrad nicht der Fall ist und folgt gerne mal rein für mehr Content.